Wolf Albachretti war ein österreichischer Schauspieler. Aus der Ehe mit der deutschen Schauspielerin Magda Schneider stammte die Schauspielerin Romy Schneider. Leben Wolf Albachretti ist der Sohn der Hofschauspielerin Rosa Albachretti und des Juristen und ehemaligen K.U.K. Artillerieoberleutnants der Reserve Dr. Karl Albach. Nach zwei Semestern Studium der Chemie wurde er an der Akademie für Musik und Darstellende Kunst unter Armin Seidelmann zum Schauspieler ausgebildet. Im Alter von 20 Jahren spielte er seine erste Rolle am Wiener Burgtheater. Zum Film kam er bereits als junger Mann. Eine erste Stummfilmrolle erhielt er 1927. Während der Zeit des Nationalsozialismus trat er in Liebes- und Musikfilmen auf. 1937 heiratete er Magda Schneider und nahm auch vorübergehend die deutsche Staatsbürgerschaft an. Aus der Ehe stammten die beiden Kinder Rosemarie, genannt Romy und Wolf Dieter. Die Ehe wurde 1945 geschieden. Albachretti, der bereits im Mai 1933 förderndes Mitglied der SS wurde, trat 1940 zwei Jahre nach dem Anschluss Österreichs, der NSDAP bei. Im August 1944 gehörte er zu den von Josef Goebbels nominierten Schauspielern der Gottbegnadeten Liste, die Goebbels für unverzichtbar für die Filmproduktion hielt, womit Albachretti von Kriegsdienstverpflichtungen freigestellt wurde. Nach dem Zweiten Weltkrieg konnte er in der gewandtelten Filmlandschaft nicht mehr an frühere Erfolge anschließen und war nur mehr vereinzelt in Hauptrollen, sonst häufig in wichtigen Nebenrollen zu sehen. Neben kleineren Nebenrollen hatte er noch einen kurzen Auftritt in der Kardinal als Baron Hartmann, eine Rolle, die er auf Betreiben von Romy Schneider bekam und Vater und Tochter einen gemeinsamen Auftritt vor der Kamera ermöglichte. Weiters war er wieder in wichtigen Rollen am Burgtheater zu sehen, unter anderem in Anatol von Arthur Schnitzler. Albachretti war in zweiter Ehe mit der Schauspielerin Trude Malen verheiratet. Er wurde vorerst auf dem evangelischen Friedhof Matzleinsdorf in Wien beerdigt und nach dem Tod seiner Mutter in deren Ehrengrab auf dem Wiener Zentralfriedhof beigesetzt. Seine Gattin Trude Malen starb 2005 und wurde neben ihm beigesetzt. In diesem Grab ruht auch Malens Zwillingsschwester Cecilia Maximiliane Brandli, die 1997 starb.